Vor langer, langer Zeit gab es in einem Wald ein verstecktes Dörfchen, in dem winzige Geschöpfe lebten. Die Schlümpfe. Sie waren herzensgut, fröhlich und freundlich. Aber es gab da noch Gargamel, den bösen Zauberer. Ein übler Bursche. Ah, ich hasse Schlümpfe! Oh, ich schnappe dich. Ich werde euch alle schnappen. Und wenn es das Letzte ist, was ich in meinem Leben tue. Ich schnappe euch doch noch. Eines Tages finde ich euer Dorf und dann könnt ihr was erleben. Das Dörfchen gibt's immer noch. Und wenn ihr genau hinhört, könnt ihr Gargamels Wutgeschrei hören. Und wenn ihr lieb seid, dann könnt ihr vielleicht sogar ein paar Schlümpfe sehen. Nein, nein, das kann doch einfach nicht stimmen. Ah, du süßes, süßes Stück Schlumpf, du. Ach, großer, schlumpfiger Schlumpf, was soll ich nun tun? Ah, mein Spezialspiegel. Mein guter alter Vertrauter, wo war ich stehen geblieben? Oh ja. Oh nein, zwei zerbrochene Spiegel an einem Tag. Wie unglücklich kann das einen gepflegten Schlumpf machen? Irgendetwas Seltsames scheint sich bei uns zusammenzubrauen. Ich spüre es am Wind. Ha! Oh, ein verfaulter Apfel. Das ist ein sehr schlechtes Zeichen. Papa Schlumpf, Papa Schlumpf! Ich hatte eben ein so grässliches Missgeschick. Meine beiden Spiegel zerbrachen ohne Ursache und... Das ist es. Ah! Missgeschick! Oh, das Missgeschick geht weiter, Papa Schlumpf. Und das ist erst der Anfang. Ich muss gleich in mein Laboratorium. Aber Papa Schlumpf, was ist nun mit meinem Spiegel? Hä? Missgeschick, Missgeschick. Ei verschmutzt. Glück gehabt. Wo sind denn nur die Streichhölzer? Da sind sie, ja. Also dann, Missgeschick. Muss doch hier irgendwo sein. Missgeschick, weil ich davon gesprochen habe. Im Jahr 654 seit Schlumpf eine ungewöhnliche Ekliptik des Julimondes wird böse Winde bringen, großes Unglück und 100 Jahre Missgeschick. Die Ekliptik ist schon zwei Tage vorbei und das Missgeschick hat doch angefangen. Um die üble Periode des Missgeschicks zu stoppen, muss der Tanz der 100 Schlümpfe veranstaltet werden. 100 Schlümpfe? Wir brauchen 100 Schlümpfe. Ja, haben wir denn überhaupt 100 Schlümpfe? Ich muss mal nachzählen. Oh, pass auf, Papa Schlumpf! Oh, das wollte ich nicht. Andy ist der Erste. Eine Ode auf den Matsch. Matsch entsteht aus Erd und Wasser, wird sehr gern geschlumpft, auf dass er dich in dein... Ah! Oh. Neues Missgeschick? Mal sehen, Poetius Nummer 2. Oh. Beauty-Schlumpf ist der Vierte. Und natürlich Jokey-Schlumpf. Endlich ein Spiegel, der nicht brechen kann. Ha? Da kommt mir eine großartige Idee. Ich mache mir einen Spezialspiegel. Oh. Irgendwas ist schiefgelaufen. Alles wegen dieses blöden Missgeschicks. Hefti Schlumpf ist der Sechste. Du solltest das lassen, Hefti. Von sowas kriegt man ganz leicht Verstopfung. Und du weißt, was Papa Schlumpf sagt. Schlaubi Nummer 7. Ah,
Aha, hier sind Handy und Muffi und Klamsi. Nur noch zwei Hammerschläge drauf und schon ist meine Schlumpfbärenmaschine fertig. Ich hasse Schlumpfbärenmaschinen. Entschuldige, Handy, ich brauche einen Hammer. Meine Güte, so ein Missgeschick. Ich hasse ein Missgeschick. Großer Schlumpf, durch dieses Missgeschick habe ich jetzt vergessen, waren es 86 oder 68? Auf diese Weise kommen wir nie zum Tanz der 100 Schlümpfe. Meinen nächsten Spiegel werde ich aus diesem unzerbrechlichen Silber machen. Oh, wie aufregend. Ja, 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 ja. Oh, was für ein schreckliches, grausiges Geräusch ist das? Ich kann nicht essen bei all dem Krach. Musst du denn jede Nacht diesen infernalischen Krach machen? Aua. Mit dem Hämmern bin ich jetzt fertig. Wurde aber auch Zeit. Endlich. Nun kann ich hoffentlich schlafen. Ah, Zeit für einen kleinen Bettimbiss. Naja, ich muss doch meinen Spiegel polieren, oder etwa nicht? Nicht bis zum Morgen! Oder so. Oh, was für eine Nacht, ich konnte kein Auge zutun. Ich noch weniger. Ach, was für ein schöner Morgen. Ich habe letzte Nacht wie ein Baby geschlafen. Ich habe alle Schlümpfe gezählt, einschließlich Fauli, Torti und mich. Und damit sind wir... Oh nein, wir können den Tanz der 100 nicht mit 99 tanzen. Hallo Leute. Beauty, wir haben beschlossen, nimm deinen Spiegel und schlumpf ihn woanders. Aha. Hier bin ich wenigstens sicher, dass mich niemand stört. Oh, dieses Missgeschick, mein Spiegel! Na nun, der ist ja jetzt vielleicht leichter. Jetzt ist Spiegel dieser. Hm? Hey! Ja, ja! Hey, dich gibt's ja! Ja, gibt's dich, hey? Oh, Hilfe! Ich werde von mir selbst verfolgt! Verfolg selbst mir, von werde ich Hilfe! Ich fiel in meinen eigenen Schlumpf! Ich hab mir den Kopf angestoßen, 10 Zehen verstaucht, den Musikantenknochen angeschlagen... Aufhören! Ich hasse Missgeschick! Ich hab meinen Kugel fallen gelassen! Ich konnte nicht schlafen! Du konntest nicht schlafen! Ruhe! Dieses Missgeschick ist erst der Anfang, wenn wir nicht den 100. Schlumpf für den Tanz morgen Nacht finden. Ich hasse ja sehr richtig. Papa hat recht. Papa Schlumpf, Papa Schlumpf, Papa. Beauty, was ist los mit dir? Ich war im Wald meinen Spiegel fertig machen und da kam er heraus. Heraus, er kam da und fertig machen meinen Spiegel im Wald ich war. Ruhe! Beauty, dein Spiegelbild ist zum Leben erwacht. Deshalb spricht es rückwärts. Das ist unser Glück. Damit haben wir unseren 100. Schlumpf. Nun tanzen wir den Tanz der 100 Schlümpfe. Holt alle anderen her. Gleich findet die Generalprobe statt. Es ist höchste Zeit. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Links und zurück und rechts und zurück. Und also rechts und zurück. Schlumpf, links. Halt mal! Der 100. Schlumpf macht alles andersrum. Oh je, da finden wir den 100. Schlumpf und er hat zwei linke Füße. Er ist der einzige 100. Schlumpf, den wir haben. Wir müssen ihn hinkriegen. Ist nur deine Schuld, Beauty Schlumpf. Du machst alles falsch. Das tue ich nicht. Nicht ich tue das. Komm mit Doppelschlumpf. Schlumpf doppel mit komm. Komm rein. Rein komm.
In Ordnung, das war ich. Raus, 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 raus. Ich war das. Ordnung in. Und bleib draußen. Endlich, jetzt kann ich endlich in Ruhe schlafen. Oh, nicht wieder. Rein mich lass, rein mich lass. Ich lass dich nicht. Unsere einzige Chance, 100 Jahre vor Missgeschick bewahrt zu werden, ist, den 100. Schlumpf so leer nicht verkehrt rumzutanzen. Aber wo ist er denn? Tja, also ich weiß nicht, Papa Schlumpf. Er ist einfach gegangen. Was? Das Missgeschick geht weiter, Papa Schlumpf. Man könnte aus der Haut fahren. Such das Dorf ab, durchsuch den Wald. Der 100. Schlumpf muss gefunden werden. Da guck mal, Schlaubi, die Vögel und überhaupt alle Tiere flüchten. Sie fürchten sich, es ist das kommende Missgeschick, Klamsi. Das ist ja entsetzlich. Was ist denn passiert? Da ist der Papa Schlumpf. Wir haben ihn. Oh nein, seht doch meinen neuen Spiegel. Das ist das schlimmste Unglück. Oh je, es tut mir leid, Beauty. Ich hab's nicht gewollt. Hey, du kannst sprechen. Er ist normal, er kann sprechen. Das bedeutet, er kann auch tanzen. Beeilt euch, zurück zum Dorf. Nie mehr ein Missgeschick, nicht wahr? Schlumpf. Nie mehr, Schlumpfine. Fine, nimm mich. Oh nein, das darf nicht sein. Nicht noch ein Double. Doch, das kann. Giggel, Schlimpf, Schlumpf, Gagel, Fratz. Oh, Papa Schlumpf hat keinen Sinn für Humor. Aufgepasst! Beginnen wir mit dem Tanz der 100 Schlümpfe. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Links, rechts, links, rechts. Hoch das Bein, das andere Bein. Und hoch das Bein. Und